Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson HD01. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson HD01 komische Geräusche macht, könnte das auf ein Problem mit dem Motor oder dem Kabel hinweisen. Oft passiert das, wenn der Staubfilter verstopft ist oder das Kabel beschädigt wurde. Ignorierst du diese Geräusche, könnte es zu schwerwiegenderen Schäden kommen, die teurer zu reparieren sind. Um das Problem zu beheben, benötigst du einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine Zange und eventuell ein neues Kabel. Zuerst musst du das Gerät sicher öffnen. Achte darauf, dass der Dyson vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben am Gehäuse mit dem Kreuzschraubendreher. Nachdem du die Schrauben entfernt hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig abnehmen. Achte darauf, keine Clips oder Halterungen zu beschädigen. Nun solltest du den Motor und das Kabel sehen können. Überprüfe das Kabel auf sichtbare Schäden. Wenn du einen Bruch oder eine Abnutzung entdeckst, ist es Zeit, das Kabel zu ersetzen. Um das Kabel zu entfernen, benutze die Zange, um die Verbindungen vorsichtig zu lösen. Denke daran, dir zu merken, wo die Kabel angeschlossen sind, damit du sie später wieder richtig anbringen kannst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze das neue Kabel in umgekehrter Reihenfolge ein. Achte darauf, dass alle Verbindungen festsitzen und keine Kabel geknickt sind. Wenn alles richtig verbunden ist, kannst du das Gehäuse wieder anbringen. Schraube alle Teile fest, um sicherzustellen, dass das Gerät stabil ist. Teste den Dyson, bevor du ihn wieder in Betrieb nimmst, um sicherzustellen, dass die Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich, den Filter regelmäßig zu reinigen und darauf zu achten, dass das Kabel nicht zu stark belastet wird. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.